Die Suche nach dem Ochsen In gefährlichen Sümpfen und finsteren Wäldern irrt der Hirte umher und sucht seinen Ochsen. Ohne Ende bahnt er sich Wege durchs Dickicht, läuft namenlosen Flüssen entlang. Wie weit sind doch die Berge entfernt, der Hirte ist völlig erschöpft. Verzweifelt ermattet sein Herz. Wo denn soll er noch suchen? Nur das Zirpen der Zikaden trifft in der Stille des Abends sein Ohr. Das Finden der Ochsenspur Unzählige Spuren des Ochsen hat der Hirte gesehen. Am Ufer des Flusses und unter den Bäumen sieht er dort drüben das zertretene Gras. Wie tief die Schluchten der Berge auch sind, die Nase des Ochsen können sie nicht verbergen, denn die reicht fast bis zum Himmel empor. Das Erblicken des Ochsen Hell ertönt der Nachtigellen-Gesang. Warm scheint die Sonne, mild weht der Wind. Am Flussufer schimmern grün die Blätter der Weiden. Dort entdeckt der Hirte den Ochsen. Nichts mehr kann ihn verbergen. Welch herrliches Haupt, welch prächtige Hörner. Kein Künstler könnte das malen. Das Fangen des Ochsen Entschlossen ergreift der Hirte das Leitseil des Ochsen. Doch nur mit Mühe hält er ihn fest. Der Ochs ist noch immer zu wild. Zu ungestüm seine Kraft. Bald stürmt er hinauf ins Hochland. Bald trabt er in die Schluchten voll Nebel und Dunst, um sich dort zu verstecken. Das Zähmen des Ochsen Immer muss der Hirte Strang sein mit der Peitsche Und straff halten Das Leitseil des Ochsen. Keinen Augenblick Darf er es lockern. Sonst läuft der Ochse zurück In den Sumpf. Geduldig gezähmt, Jedoch wird er sauber und sanft. Und friedlich folgt er dem Hirten Ohne Zügel und Zwang. Die Heimkehr auf dem Rücken des Ochsen Der Strohhut auf dem Kopf Und mit wehendem Umhang Reitet der Hirte heimwärts auf dem Rücken des Ochsen Gelassen und froh Weit in den fallenden Nebel des Abends Tönt der Klang seiner Flöte. Jeder Takt, jeder Ton Erzählt, wie dem Hirten Zumute ist. Der Sinn wird klar Ganz ohne Worte. Der Ochs ist vergessen Der Hirte bleibt Heimkehren konnte er wohl Auf dem Rücken des Ochsen Doch nun ist der Ochse verschwunden Allein sitzt der Hirte heiter und still Hoch steht schon die Sonne am Himmel Der Hirte träumt friedlich weiter Leitzeit und Peitsche Hängen nutzlos im Stall Die vollkommene Vergessenheit Von Ochs und Hirte Peitsche und Leine Ochse und Hirte Alles ist weg Weit und breit Nur tiefblauer Himmel Nicht zu beschreiben im Wort Wie könnte Schnee Über loderndem Feuer bestehen Wer dahin gelangt Begreift erst Was die alten Meister Einst meinten Zum Ursprung zurückgekehrt Heimgekehrt zum Ursprung ist der Hirte Und ihm scheint All seine Schritte waren umsonst Wie blind ist er jetzt Und taub In seiner Hütte sitzt er Und nach den Dingen draußen Sehnt er sich nicht Ganz ohne sein Zutun Fließt der Fluss Wie er fließt Und die Blume blüht rot Wie sie blüht Das Porträten des Marktes Mit offenen Händen Barfuß und mit ein blöster Brust Kommt er zum Markt Über und über Mit Staub bedeckt Und mit Erde beschmiert Lacht er doch breit Übers ganze Gesicht Ohne geheimes Wissen Von Hexen und Göttern zu nutzen Bringt er verdorrte Bäume Zum Blühen Die Blume blüht Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020